Mami, Mami, warum bin ich grün? Es ist so weit, jeder wird ab einem bestimmten Alter grün. Okay, und geht es wieder weg? Ja, wenn du deinen Seelenverwandten gefunden hast. Hallo, bist du mein Seelenverwandter? Nein, ich mag keine Mädchen. Morgen, Liebe, ist neuer Tag, neues Glück. Mom, ich bin ein hoffnungsloser Fall. Ich werde wahrscheinlich immer aussehen wie Shrek. Ach nein, hab Geduld. Hey, bald geht's ja... Oh, du bist noch grün. Und du nicht mehr, das heißt... Ich habe meinen Seelenverwandt gefunden. Fritz! Schaut mal, sie ist immer noch grün. Sie ist mittlerweile die Einzige, die noch grün ist. Sie haben ja auch irgendwie recht. Niemand hier ist mehr grün. Hallo, mein Name ist Eddie und ich bin heute einer Vertreterungslehrer. Oh nein.